Chromakee den Pullover, holy shit, this is fucking smart. Junge, sick, okay, warte, jetzt können wir uns irgendwas da an, wir können irgendwas anderes dahinter setzen, warte mal, so ein Bild von Reese oder so, warte, was habe ich hier, na perfekt, Junge, er hier, warte, wie findet ihr meinen neuen Pullover, ist fresh, oder, ich finde den ziemlich wild. Ich erwähne den Namen eines Mädchens zweimal, meine Mutter, Junge, ich schwöre, Leute, die allgemein Wissen haben, sind dumm, in my opinion, work smart, not hard.